Während man die gemeinsamen Kinder von Daniela Büchner und dem 2018 verstorbenen Jens Büchner öfter auf Instagram zu sehen bekommt, zeigt Jens frühere Lebensgefährtin Jenny Matthias ihren Sohn Leon eher selten. Nun macht sie eine Ausnahme. Erinnert man sich an Jens Büchner, 49, kommt einem auch sofort seine Witwe Daniela Büchner, 43, in den Sinn. Seit ihrer Begegnung im Sommer waren die beiden unzertränlich, die Geburt ihrer Zwillinge im Jahr 2016 und ihre Hochzeit ein Jahr später machten das Familienglück mit Dannis drei älteren Kindern auf Mallorca perfekt. Natürlich wurden die Beziehung und das Familienleben in Calamillo auch bei Goodbye Deutschland. Die Auswanderer auf Vox begleitet ... Als Jens dann im November 2018 an den Folgen von Lungenkrebs starb, riss das, Danny und den Kindern den Boden unter den Füßen weg. Die heute 43-Jährige kämpfte sich nur langsam wieder nach oben ... Jens Büchner, mit Jenny Matthias fing auf Mallorca alles an. Doch woran sich heute nur noch wenige Zuschauer erinnern, angefangen hat es für Jens Büchner bei Goodbye Deutschland. Die Auswanderer nicht mit Daniela Büchner, damals noch Carabas, sondern mit seiner damaligen ... Lebensgefährtin Jennifer Matthias, 34. mit ihr und dem gemeinsamen Sohn Leon wanderte der spätere Partysänger bereits im Jahr 2010 von Bad Schmedeberg nach Mallorca aus und eröffnete eine Modeboutique. Drei Jahre später folgte die Trennung und Jens und Jenny blieben unabhängig voneinander auf Mallorca. Endlich wieder ein Foto von Sohn Leon. Den kleinen Leon bekam man von da an immer seltener zu sehen. Umso begeisterter sind die Fans, als Jenny zum Weihnachtsfest nun endlich mal wieder ein Foto von ihrem Sohn postete und dabei fällt auf, Leon ist natürlich längst kein kleines Kind mehr. Er ist mittlerweile elf Jahre alt und sieht seinem Vater, wie schon damals als kleiner Junge, sehr ähnlich. Die blonden Haare, die blauen Augen, die Gesichtszüge, ja, hier ist definitiv Jens Büchner zu sehen. Das finden auch Jennys Follower, innen, die sich mächtig über das Muttersohn-Foto freuen.